Bei Nachhaltigkeit haben wir häufig systemische Zusammenhänge. Systeme sind komplex und Komplexität können wir immer nur bedingt verstehen. Das heißt, jede Perspektive, die auf ein komplexes Thema zugreift, hat immer eine gewisse Einschränkung, blinde Flecken. Und dann ist es ganz gut zu gucken, wie würde denn eine andere Perspektive drauf schauen. Das hat auch was damit zu tun, wenn wir uns die verschiedenen Dimensionen von Nachhaltigkeit anschauen, dann sehen die ökologischen Aspekte vielleicht anders aus als die sozialen. Und eine Ökologin würde anders darauf schauen als vielleicht ein Sozialwissenschaftler. Ein Beispiel, um es vielleicht konkret zu machen, Grenzen des Wachstums. Können wir in meiner Disziplin wichtige Fragen. Können Unternehmen, kann die Wirtschaft unbeständig, also ohne Unterlass immer weiter wachsen? Da denken WirtschaftswissenschaftlerInnen ganz anders darüber nach, als vielleicht Leute, die aus den Umweltwissenschaften kommen. Beide haben ganz spannende Punkte, beide immer einen Teil des Puzzles. Und dann zu schauen, wer würde was sagen und inwieweit haben wir unterschiedliche Zugriffe auf Komplexität, das ist ein Aspekt. Gerade bei Nachhaltigkeit, wenn so wahnsinnig viele Aspekte ineinander greifen, systemisch. Das wäre das eine, was mir einfällt. Zum Zweiten würde mir einfallen, bei Komplexität, dass wir bei Nachhaltigkeit in besonderer Weise nicht nur faktische Aussagen haben, wie funktionieren Systeme, was ist der Fall, sondern sehr viel mit Werturteilen arbeiten. In welcher Wirtschaft wollen wir leben? Was sollen Unternehmen tun? Und das bezieht sich dann auch auf die Frage, wie bringen wir verschiedene Werte miteinander zusammen? Und diese Werturteile haben wir als Menschen, die sind aber unterschiedlich. Das bewertet vielleicht eine Stakeholdergruppe Millennials anders als eine Gruppe Erwachsene. Der globale Süden anders als der globale Nord. Beispiel, wenn wir jetzt sagen, was sollen wir für das Klima tun? Was ist es uns wert, heute in einer Politikmaßnahme 1 Million Euro in die Hand zu nehmen, um einen Klimanutzen im Jahr 2050 zu haben? Dann wird jemand, der 20 Jahre alt ist und 2050 vielleicht noch im blühenden Leben steht, diese 2050-Perspektive anders bewerten als jemand, der vielleicht 80 ist und mit 2050 nicht mehr so viel rechnet. Das heißt, der Zeitwert, Risikopräferenzen, wie wichtig ist es uns, gewisse Risiken zu vermeiden. Da gibt es Leute, die sind risikoaverser, Leute, die sind risikofreudiger. Das sieht vielleicht ein Land im globalen Süden anders, wo wir Entwicklung noch sehr stark sehen, wo mehr wirtschaftliche Entwicklung auch wirklich mehr Lebensmöglichkeiten gibt. Für uns 10% mehr Einkommen, vielleicht weniger. Die gleichen Dinge, die faktisch das Gleiche sind, 10% Wirtschaftswachstum, werden unterschiedlich bewertet. Das ist auf einer globalen Perspektive wichtig, aber auch auf einer Stakeholder-Perspektive, wenn Unternehmen versuchen, mit ihren Mitarbeitenden, mit den Kundinnen und so weiter zusammenzukommen, sich in die Lage zu versetzen, ich brauche hier Bewertungen und meine Bewertungen sind vielleicht gar nicht die einzigen, es gibt auch andere, wie bringen wir die zusammen? Ja, Kant hat mal ein Buch geschrieben, Kritik der reinen Vernunft. Bei mir ist es eben Kritik der reinen Mathematik im positiven Sinn, im Kern natürlich. Aber natürlich, es gibt auch Leute, die Mathematik gläubig sind. Da geht es wirklich um Kritik im destruktiven Sinn, da zu zeigen, wo die Grenzen sind. Aber im positiven Sinn, im Verständnis für die reine Mathematik. Für mich bedeutet kritisches Denken in der Wirtschaftspädagogik kritisches Reflektieren. Und da fallen mir auch Dinge ein wie Problemlösefähigkeit. Wenn man noch ganz kurz ausholen darf, bedeutet die Wirtschaftspädagogik, dass das Studierende sind, die am Ende im Lehramt landen, an beruflichen Schulen. Da werden sie mit Problemen konfrontiert und diese Fähigkeit, diese Probleme lösen zu können, auf Basis vorhandener Informationen, ist sehr wichtig. Wenn wir das Klassenzimmer anschauen, in dem sich Lehrkräfte befinden, gibt es von Tag zu Tag, von Stunde zu Stunde verschiedene Bedingungen, die man ausgesetzt sind. Und mit diesen Bedingungen, sage ich mal, wirtschaften, also unter anderem Informationen sammeln, Entscheidungen begründen auf Basis der Informationen, auf Basis der Bedingungen, die im Klassenzimmer vorherrschend sind und diese Entscheidungen dann auch immer wieder kritisch zu reflektieren als nächsten Schritt ist wichtig. Ein kritisches Denken in der Wirtschaftspädagogik bedeutet für mich, vor allem in der Gestaltung von Lernsituationen oder Lehrsituationen darüber nachzudenken, wie können wir jetzt bestimmte Dinge erreichen mit den Schülerinnen und Schülern, aber auch allgemein in der Bildungspolitik, wie wir das hineinbringen können. Und wenn ich jetzt als Lehrperson zu Schülerinnen und Schülern gehe oder auch zu Studierenden als wissenschaftliche Mitarbeiterin, dann versuche ich da schon auch selber eine kritische Denkhaltung an den Tag zu legen, damit mein Publikum davon auch etwas hat. In der Wirtschaftspädagogik geht es für mich vor allem darum, dass wir Methoden als auch Prüfungsformate oder überhaupt diesen Raum öffnen, um kritisches Denken zu fördern. Kritisches Denken dann heißt aber auch, die Möglichkeit denken zu können, dass ich für die gleiche Frage je nach Kontext ganz unterschiedliche Antworten habe.
und dass das nicht ein Fehler von Denken ist, sondern ein Feature von Denken. Auch wieder ein Beispiel. Wir müssen im Nachhaltigkeitsmanagement natürlich auch mit Kennzahlen arbeiten. Was hat den geringeren CO2-Abdruck, den geringeren Wasserabdruck? Dann kann man sagen, soll ich jetzt zum Beispiel eine Gurke mit Plastik verkaufen, ummantelt oder nicht? Dann muss ich sagen, dann müssen wir den Fußabdruck anschauen. Da hängen aber Annahmen dran. Wo kommt die Gurke denn her? Wie lange wird die transportiert? Je länger die transportiert wird, desto wichtiger ist dieses Plastik, dass die Gurke nicht beschädigt wird und wir am Ende viel wegschmeißen und dadurch der Abdruck hochkommt. Wenn wir kurze Transportwege haben, dann ist der Effekt ein ganz anderer. Wenn ich sage, was ist eigentlich die Klimabelastung, muss ich gucken, mit was wurde die Gurke, das Plastik produziert. Kommt die aus dem Gewächshaus, dann habe ich vielleicht ganz viele Emissionen irgendwie im Gewächshaus. Dann ist es wichtig, möglichst viel von dem Abfall zu vermeiden, weil jede weitere Gurke einen hohen Abdruck hat. Das sieht woanders wieder anders aus. Das heißt, auch da, wenn wir auf so Zahlen drauf schauen, ja, wir haben jetzt irgendwie den Indikator, das wirkt ganz objektiv. Aber was wir in der Wissenschaft ja häufig bei kritischem Denken machen, was waren eigentlich unsere Methoden, was waren die Limitationen der Methoden und wie würde in einem anderen Kontext vielleicht die Bewertung anders aussehen. Und eine Schwierigkeit ist, dass sich dann die Antworten die ganze Zeit ändern, weil ich zum Beispiel einer Berechnung, wo ich Energie mit reinnehme, vor 10 Jahren noch Energie hatte, die zum großen Teil aus fossilen Energieträgern kam. Wie ändert sich das, wenn ich auf einmal jetzt überall erneuerbare Energie habe? Dann ist vielleicht eine Sache, die vorher klimaschädlich war, gar nicht mehr so klimaschädlich. Das sind alles Punkte, wo ich auch in der Lage sein muss, mein Wissen zu aktualisieren und das nicht als Fehler zu sehen, sondern gerade als eine Sache, mit der ich mich beim kritischen Denken beschäftige.